Nein. Ich wollte euch etwas weisen. Ich habe hier von einem Kollegen einen coolen Kado gemacht. Und zwar, weil ich weiß, dass ich wirklich Victorinox Fanatiker bin. Wir Messern zu präsentieren im Tablet mit schön von Victorinox und einem Präsentationsmesser drauf. Wenn ich eine Review machen kann ich das Messer schön so hinlegen und das ich präsentieren. Schon cool gemacht. Das sieht einfach nur etwas aus. Ja, so ein Kollegen denke merci und ich hoffe, euch gefällt das auch.